Hallo und herzlich willkommen zu den Top 3 News der Kinext. Heute mit dem Thema Pneumatik. Mit dabei ein neuer kommunikativer Vakuum- und Druckschalter, effiziente Druckluftaufbereitung und eine Präzisionsfestrossel im Kunststoffkörper. Die Visualisierung von Prozessdaten in der Vakuum-Automatisierung wird immer wichtiger. Schmalz hat eine neue Serie an Vakuum- und Druckschaltern entwickelt. Sie eröffnet völlig neue Kommunikationsmöglichkeiten und macht Prozesse transparenter. Die Version VSI lässt sich einfach in Anlagen integrieren. Der Schalter kommuniziert per IO-Link in allen Feldbus-Systemen. Außerdem ist ein Auslesen von Informationen mit einem Smartphone möglich. Die Daten werden einfach über eine kurze Strecke übertragen. Der Anwender erhält so wichtige Service- und Wartungsinformationen. Effizient arbeiten heißt nicht nur ständig informiert zu werden, sondern auch frei zu atmen. Ein Kubikmeter nicht aufbereiteter Umgebungsluft enthält bis zu 180 Millionen Schmutzpartikel, Wasser, Öl und chemische Verunreinigungen wie Blei, Quecksilber oder Eisen. Für Abhilfe sorgt hier eine wirkungsvolle Druckluftaufbereitung von Festo. Moderne Wartungsgeräte, intelligent kombiniert, erhöhen die Prozess- und Produktionssicherheit. Festo bietet hier ein großes Angebot an Einzelkomponenten an. Zum Beispiel einschalten, Druckaufbau, filtern, regeln und trocknen. Beispielsweise öffnen und schließen Einschlussventile wie das MS6 EMI die Luftzufuhr. Mit dem Schließen entlüftet das Ventil automatisch. Unerwünschte Bewegungen in einer abgeschalteten Anlage werden vermieden. Auch eine gezielte Prozesssteuerung führt zu mehr Effizienz. So zum Beispiel bei Volumenströmen. Hierfür bietet Aircom eine Präzisionsfestdrossel im Kunststoffkörper. Die Festdrossel reduziert gezielt Volumenströme von Druckluft oder neutralen Gasen. Das Gehäuse als auch die Drossel besteht aus Polycarbonat. Zur Sicherheit sind die Drossel mit einem Filter aus Edelstahlgewebe versehen. So, das war's aus der Welt der Pneumatik. Bis zum nächsten Mal. Neue Drossel Drossel